Der Schicksal Aaaaaaaaaaaah Ihr spielt mit der Macht Trigons Erhalter-Tagebuch. Sobald die Edelsteine angekommen sind, ist es schwierig, der Versuch der Fallerei zu widerstehen. Brother Blood, flutet nicht. Hol ihn weg von mir. Sei verflucht. Den Brother Blood nicht von Raven. Erhebt euch, Dämonen. Erhebt euch. Abra-Kadabra. Abra-Kadabra. Ah, sei bueno. Fingering! Kann ich reden? Hilf mir! Wenn die Welt brennt, bleiben nur die Getreuen übrig. Und von dir bleibt nichts weiter als Asche. Shit... Ich bin schon mal. Allt ihr seid? Krista. Krista! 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 Ich brauche Hilfe! Ich heile mich mit deinem Blut. Brenn! Brenn in dämonischem Feuer! Entschuldigung! Egal wie sehr du kämpfst, Raven, dein Schicksal ist es, meine Braut zu sein und auf dem Blutthron zu sitzen. Lieber sterbe ich, als auch nur eine Sekunde deine Braut zu sein, Blatt. Das, mein Schatz, lässt sich einrichten. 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 Das, mein Schatz, lässt sich einrichten.